Spüre den Zorn der Sonne! Steh dich ein, Geist Spartas!
Ich habe nicht vergessen, was ich dir schuld. Rette mich jetzt, wie einst vor Atlas.
Und ich werde dich dafür entlohnen. Dann entlohne mich jetzt. Sag mir, wo das Feuer des Olymps ist. Das Feuer? Du besiegst Zeus nie, Spartaner. Dabei wirst du dein Leben lassen. Mein Leben ist eins von denen, Helios, um die du dich nicht sorgen brauchst. Spüre die Macht der Sonne! Warte, warte! Ich verrate dir, um Zeus zu vernichten, musst du in die Flamme treten, um ihre Macht zu erhalten. Du lügst, Helios! Hephaistos hat gesagt, die Flamme tötet den, der sie berührt. Und du glaubst ihm? Dieser Verrückte wurde vom Olymp verstoßen. Genau deshalb glaube ich ihm. Mein Tod wird dich nicht zu Zeus führen. Da irrst du dich gewaltig. Kopf in deinen Besitz gebracht. Sein Blick wird dir den Weg weisen.
Ich sagte doch, ich kann dir nicht helfen. Aber nur du kannst mir helfen. Ich weiß es. Ich vertraue dir. Tu das nicht. Ha!
Wen haben wir denn da? Kratos, der gefallene Gott. Geist, Spartas, der verfluchte Sterbliche. Meine von Zeus Schmeißfliegen zu fangen, fehlt mir die Zeit, Hermes. So spricht ein Feigling, Kratos. Du fängst mich nicht, weil du weißt, dass du es nicht kannst. Kratos, wo geht's denn heute hin? Wieder Familienmitglieder umbringen? Ach stimmt, ja, dieses Mal deinen Vater Zeus. Vergiss es, das wird nichts. Kratos in unmöglicher Mission. Mal wieder. Nie wird er es lernen, nie wird er es sehen. Kratos ermordet sein eigenes Fleisch und Blut. Kratos, Göttertor und Tor der Menschenbrut. Auf immer, immer verdammt, auf immer, immer verloren. Verzehrt von Rache und brennendem Zorn. Der Spartaner läuft auf zum Todesdorn. Büchse? Was bedeutet das alles? Deine Augen trügen dich nicht, Kratos. Es ist dieselbe Büchse, die du einst geöffnet hast. Sie birgt noch immer die Macht, einen Gott zu töten. Ich befreite diese Macht beim Sieg über Ares. Nein. Gefangen in dieser Büchse ist eine noch stärkere Macht, eine einst irdische Macht. Alles begann mit Zeus' Triumph über die Titanen im großen Krieg. Zeus erkannte, wie übel aus jenem Krieg würden ungebändig die Welt der Menschen und Götter vernichten. Zur Bändigung der Übel befahl Zeus Hephaistos, ein Gefäß zu bauen, das stark genug dafür war. Angst, Gier, Hass, alle sperrte er in die Büchse, in der Hoffnung, sie mögen nie wieder seine Herrschaft bedrohen. Beim Öffnen der Büchse im Kampf gegen Ares hast du verbotene Mächte benutzt. Nach deinem großen Sieg floss Angst in Zeus. Aber das Feuer ist tödlich. Wie komme ich dann an die Büchse? Mit ihrer Namensschwester, Kratos. Pandora. Sie ist der Schlüssel zur Vernichtung des Feuers. Der Schlüssel zu unserer Rache. Es wird schwierig, Spartaner. Mit einem Kind werde ich schon fertig werden, Athena. Ich hoffe, du hast recht, Geist Spartas.
Du magst stark sein, aber schnell bist du nicht. Du hattest Glück im Kampf, Spartaner. Doch dein Glück endet heute. Warum glaubst du, du könntest mich je fangen? Die Schnelligkeit des Olymps ist mein Sterblicher. Ich kann mich nicht mehr halten. Des Olymps ist mein Sterblicher.
Fast, Spartaner, aber du musst dich mehr anstrengen. Faules Menschlein! Was sollen wir tun? Der Sonnenstand. So nah dran! Deine Beine sind so lahm wie dein Hirn. Das ist ein Zeichen. Wie amüsant, Spartaner. Lass uns noch länger spielen. Kratos!
Ich lasse mich nicht von einem Sterblichen bezwingen. Ja. Du fängst mich nicht! Dieses Spiel ödet dich an, Spartaner! Zu langsam, Kratos! Ich werde immer schneller sein als du! Ich bin allemal noch schneller als du. Unfair, Kratos! Schlag verboten! Das macht keinen Spaß mehr, Spartaner! Ich brauche eine kurze Pause. Bist du immer noch hier? Gib auf! Kratos! Ich dachte, Spartaner kämpfen ehrenvoll. Doch, du versuchst mich zu töten, wenn ich mich nicht wehren kann? Nicht fair! Aber du hast deine eigene Art von Ehre. Richtig, Kratos? Und was hat dir diese Ehre gebracht? Nichts als Albträume deines Versagens! Heute magst du mich besiegen. Aber am Ende, Kratos... Am Ende betrügst du nur dich selbst. Lass mich in Ruhe! Los, verschwinde! Des Stiefel. Nutze ihren Antrieb zu deinem Vorteil. Oh,